Hallo, mein Name ist Jorge und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal I Love Kuba. Ich befinde mich gerade wieder in Kuba und ich hoffe, ihr habt schon in meine Vlog-Serie reingeschaut. Da der Februar nun schon fast vorbei ist, betrachten wir heute die aktuelle Lage in Kuba, ja, im Februar 2022. Vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren, wenn ihr euch für Kuba interessiert und ja, wenn euch meine Videos gefallen. Danke euch. Die Einreisebestimmungen sind seit dem 5. Januar 2022 unverändert. Soll heißen, es herrscht die 1G-Plus-Regel. Nur geimpfte Personen mit einem PCR-Test nicht älter als 72 Stunden werden ins Land gelassen bzw. können die Reise überhaupt antreten. Dies gilt für alle Personen ab 12 Jahren. Alle anderen Personen können derzeit leider nicht nach Kuba fliegen. Für die Einreise wird neben dem Impfnachweis und dem PCR-Test auch eine Auslandskrankenversicherung und die Gesundheitserklärung verlangt. Diese ist ein Online-Formular, welches ihr über De Viajeros ausfüllen müsst. Hier blende ich euch nochmal kurz ein, wie das Formular auszufüllen ist. Auf der Seite De Viajeros hat man hier also die Möglichkeit, einmal ein Formular zu erstellen oder zu editieren. Die Sprachen sind verfügbar mit Spanisch und Englisch. Wenn ihr allerdings einen Browser benutzt, wie zum Beispiel Google Chrome, könnt ihr gegebenenfalls auch hierüber noch weitere Sprachen hinzufügen. So, wir lassen es hier aber auf Spanisch und geben hier jetzt erstmal den Namen ein. Ja, in meinem Fall also ganz fiktiv, nicht ganz fiktiv, denn ich heiße Jorge. Genau, denn der Nachname. Und dann geht's los mit dem Geburtsdatum. Auch das ist tatsächlich mein echter Geburtsdatum. Genau, danach geht's dann weiter mit weiblich oder männlich. Und ja, wo die Person geboren wurde, also in dem Fall ich, wo ich geboren wurde. Hier, diese Liste ist auf Spanisch. Das heißen, hier jetzt als Beispiel Germany konnte man jetzt also nicht eingeben, sondern man muss nach Alemania suchen, also in Deutschland, Alemania. Wenn man kubanischer Staatsbürger ist, würde dann halt in der nächsten Zeile hier die Nummer ja, der Identität sozusagen eingetragen werden müssen. Für Touristen aus Europa ist das in dem Fall jetzt nicht notwendig. Ja, ansonsten sind auch hier alle weiteren Daten auszufüllen, in dem Fall also wo der Reisepass beispielsweise ausgestellt wurde und die Passnummer und wo derjenige, also ihr in dem Falle wohnt, in unserem Fall jetzt hier also Deutschland, also wieder Alemania. Correo ist dann die E-Mail-Adresse, denn da wird die PDF-Datei hingeschickt und dann noch die Telefonnummer. Ja, hier müssen es auch zwangsweise Zahlen sein. Ich habe es hier mal mit den Xen versucht, wie bei den anderen auch, aber es müssen tatsächlich Zahlen sein. So, hier wird das Datum erfragt, wann dann die Reise stattfindet. Wir sind jetzt hier schon auf der zweiten Seite insgesamt von 5. Also wann findet die Reise statt? Und wir sehen, wir können tatsächlich nur die nächsten 3 Tage, also inklusive heute, auswählen. 29., 30. und 31. Darüber hinaus hat man keine Auswahlmöglichkeit. Also hier ist man limitiert auf die kommenden 3 Tage, da entsprechend dieses Formular auszufüllen. Die Nummer des Fluges, also des Flugzeuges, welches dann quasi in Kuba landet. Und genau, dann halt die Airline. In dem Fall ist sogar noch Air Berlin enthalten, aber gut, in der Liste. Als Beispiel haben wir hier jetzt Air France und die Nummer des Sitzes. Dann wird hier erfragt, wo in Kuba man landet. Da müsst ihr halt schauen, ob nun in Havanna, Varadero, Holguín, ne, und gebt da den entsprechenden Flughafennamen ein. Dann die Frage, wo die Reise begann, in welchem Land.
In dem Fall also wieder Alemannia als Beispiel. Und das Motiv der Reise. Ja, für mich war es Visita, aber für die meisten wird es halt Turismo, also Tourismus sein. Und dann geht es auch schon weiter auf die dritte Seite. Hier werden jetzt Gesundheitsdaten erfragt, ähm, beziehungsweise ist halt die Frage, ja, wo man halt dann quasi in Kuba größtenteils zumindest verweilt, ja, wo der erste Anlaufpunkt ist. Na, also wir sagen, wir bleiben erstmal in Havanna, um genauer zu sein, Centro Havanna, und dort sind wir in einer Casa Particular. Ne? Oder man ist halt im Hotel, ne? Oder wenn man eine Residenz hier hat, dann meinetwegen auch diese. Die meisten werden allerdings eine Casa Particular haben oder im Hotel sein. Deswegen haben wir hier jetzt Casa Renta für Casa Particular. Und Direktion ist halt die Adresse, wo sich diese befindet. Dann ist hier jetzt die Frage, ja, in welchen ja, Ländern man in den letzten 15 Tagen war, sofern man verreist war. Und inwiefern es irgendwelche ja, Symptome gab. Beziehungsweise ob man vielleicht auch Kontakt mit jemandem hatte, der halt Covid-19 positiv war. Genau. Danach halt die Frage, ob man geimpft ist oder halt entsprechend einen Test gemacht hat. In dem Falle würden wir jetzt also sagen, okay, wir sind geimpft, würde man jetzt hier entsprechend den Impfstoff auswählen, den man bekommen hat. In dem Beispiel haben wir jetzt Moderna mal, BioNTech genommen und würden jetzt hier ankreuzen, ob halt die Impfung komplett oder eben nicht komplett verabreicht wurde. Und dann geht es auch schon wieder weiter. Dann sind wir auf Seite 4. Hier sind dann halt die Zollbestimmungen, die erfragt werden. Na, inwiefern es irgendwelche Dinge gibt, die hier entsprechend deklariert werden müssen. Als Normalreisender, sage ich mal, ist das eigentlich selten der Fall. Da geht es dann darum, inwiefern man beispielsweise mehr als 5000 US-Dollar mit einführt oder ob man irgendwelche Elektrogeräte mit einführt, die dann halt auch dagelassen werden, wie zum Beispiel Fernseher oder ähnliches. Das würde man dann hier quasi mit angeben insgesamt. Wenn man allerdings nichts davon hat, weder mehr als 5000 Dollar noch irgendwelche sonstigen Gerätschaften, die eingeführt werden, dann wird hier zum Ende nochmal gefragt, ob man irgendwas deklarieren möchte. Man klickt auf Nein, sofern man nichts hat, und dann geht es weiter. Ja, hier wird dann nochmal die Rechtmäßigkeit abgeklärt, dass die Daten soweit auch ja, der Wahrheit entsprechen. Man gibt den Code ein und geht weiter. Und dann ist das Formular an sich auch schon ausgefüllt. Mehr ist es nicht. Wir haben jetzt noch die Möglichkeit, aus drei Sachen auszuwählen. Einmal nochmal ein weiteres Dokument zu erstellen, wenn man beispielsweise nicht alleine reist, oder das Formular zu editieren, oder in dem Falle jetzt sich das PDF einfach mal anzuschauen. Und dieses PDF, das kriegt ihr auch per E-Mail, würde an der Stelle Sinn machen, das Ganze auch auszudrucken. Die Touristenkarte ist ja obligatorisch. Wenn ihr noch keine haben solltet, könnt ihr diese über meinen Link kaufen. Euch kostet es quasi nichts weiter mehr, nichts mehr. Aber mit dem Kauf über meinen Link unterstützt ihr mich etwas. Ja. Ja, kleiner Nachtrag an dieser Stelle. Deutschland hat Kuba ab dem 30. Januar 2022 wieder als Hochinzidenzgebiet deklariert. Soll heißen, Reisende aus Kuba müssen bei der Rückreise nach Deutschland die Einreiseanmeldung online abschließen. Sonst ist eigentlich nichts weiter zu beachten, denn zum jetzigen Zeitpunkt dürfen ja nur geimpfte Personen, die einen PCR-Test nachweisen,
in Kuba einreisen. Soll heißen, alle Rückreisende aus Kuba sind geimpft. Und das ist für Deutschland genug zu sagen, dass diese Personengruppen nicht in Quarantäne müssen. Das Einzige ist halt die Einreiseanmeldung. Diese muss abgeschlossen werden. Ansonsten gibt es an sich nichts weiter an der Stelle zu beachten. Der Peso verliert immer mehr und mehr an Wert. Außerhalb Kubas hat der Peso sowieso keinen Wert. So heißen, man kann den kubanischen Peso nicht im Ausland umtauschen. Aber auch innerhalb Kubas verliert der Peso immer mehr und mehr an Wert. Der offizielle Wechselkurs ist davon nicht betroffen. Dieser liegt weiterhin bei 27, 28 Peso für 1 Euro. Der freie Markt regelt dies jedoch auf seine eigene Weise. Da man in Kuba offiziell keine Devisen mehr erwerben kann und die Menschen diese aber für diverse Dinge benötigen, steigt der Preis. Der Preis für die Devisen, die quasi im Umlauf sind. Ne? Der Euro hat aktuell einen inoffiziellen Kurs von 90 bis 100 Peso. Das hat auch Auswirkungen auf die allgemeine Preisentwicklung. Hat man vorher vielleicht 25 Peso für ein, Bier bezahlt, kostet es nun zwischen 120 und 200 Peso. Das Thema Geld in Kuba werde ich in einem separaten Video noch einmal ausführlicher betrachten. Schreibt mir gerne in die Kommentare eure Fragen zu diesem Thema. Die Zahlen in Kuba sind stark gestiegen. Lag die Inzidenz Anfang des Jahres noch bei 4 bis 5, ist die Inzidenz nun bei 199, also knapp 200. Kuba hat eine Impfquote von 93% mit der Erstimpfung und 86% sind vollständig geimpft. Den Booster haben bereits 43% erhalten. Die aktuelle Corona-Lage ist nicht wirklich zu merken. Die Maßnahmen sind im Grunde unverändert. Hinsichtlich den Einreisebestimmungen wurden entsprechend wurde halt reagiert. Und in den jeweiligen Provinzen kann es zu Quarantänefällen kommen, bei denen auch ganze Läden oder auch Straßenzüge geschlossen werden. Für den Touristen ist hier jedoch nicht viel zu merken. Die meisten Hotels sind geöffnet und auch im Land kann man wieder reisen. Bei der Reiseart muss man aktuell noch etwas mehr planen, beziehungsweise für Alternativen offen sein oder offener sein als ohnehin schon, aber es funktioniert. Die meisten Restaurants haben auch geöffnet und Hygieneregeln werden strengstens beachtet. Die Maskenpflicht ist allgegenwärtig, auch im Freien muss diese getragen werden. Schauen wir mal wie die Zahlen sich weiterentwickeln. Ja, das ist heute zur aktuellen Lage alles. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Solltet ihr Fragen haben, dann gerne in die Kommentare. Am Mittwoch geht es dann weiter mit der Vlog-Serie meines Aufenthalts hier in Kuba. Vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren und gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, saludos, ciao. Kleiner Rundumblick.